Schweben Ich stehe an der Kreuzung und zittere. Das Licht ist warm und dunstig. Wie eine Decke ummantelt es Schlaglöcher, Fassaden. Das ist der Schwebezustand. Schweben, schweben, schweben. Ohne Chance in die Höhen zu steigen und allem zu entfliehen oder gar Flügel zu wagen, doch um einiges unwahrscheinlicher, einen, dann zwei Füße aufzusetzen und ein paar Schritte zu wagen. Denn schweben, schweben, schweben ist das Leichteste. Brauche ich aber ein Du, das a. mich anstupst und mit mir ins Blaue verschwindet oder b. mich an der Hand nimmt und mich das Laufen auf festem Grund lehrt. Denn schweben, schweben, schweben ist das Schwerste. K K